Hast du gestern Nacht seltsame Geräusche gemacht? Vielleicht könnte mein spezielles Gerät gewesen sein. Es klang, als ob du einen Presslufthammer im Zimmer hättest. Manchmal braucht man eben die volle Ladung Power, weißt du? Volle Ladung klingt eher, als wärst du auf dem Weg zum Mond. Hey, für den richtigen Lift-Off muss man eben gut ausgestattet sein. Ich glaube, ich hol mir Oropax oder zieh in ein anderes Zimmer. Ach komm schon, es könnte schlimmer sein. Du könntest direkt daneben liegen. Gott bewahre, ich habe schon genug Albträume von dem Lärm. Naja, wenn's hilft. Ich hätte noch ein Ersatzgerät. Vielleicht beruhigt das deine Nerven. Ich bin raus!